Hallo zusammen, willkommen zurück zu einem weiteren Video. Heute sprechen wir darüber, wie man jemanden auf Snapchat hinzufügt, ohne dass es durch Suche angezeigt wird. Also, was du tun wirst, ich zeige dir zuerst, wie es geht. Zum Beispiel wirst du nach jemandem suchen. Und wenn du sie über diesen Button hinzufügst, wird es dieser Person zeigen, dass ich sie durch Suche hinzugefügt habe, speziell in diesem Fall ihn. Also was du tun wirst, ist, du wirst diese 3 Punkte in der oberen rechten Ecke des Bildschirms finden, darauf tippen und zur Profilansicht senden. Du wirst das Profil an dich selbst senden und von hier aus wirst du ihn hinzufügen. Ich werde es dir zeigen, indem ich mich in mein anderes Konto einlogge. Und wie Sie sehen können, steht dort nicht, dass ich ihn durch Suche gesucht oder hinzugefügt habe. Und das ist alles. Ich hoffe, dieses Video hilft Ihnen und wir sehen uns im nächsten Video.